19. Wir sind hier unterwegs von Skorzelec nach Pijensk. Ja, ich wollte jetzt mal ein Video machen zu dem sagenhaften Tankrabatt in Deutschland drüben. Ich habe ja, wenn ich rüberfahre auf die deutsche Seite, eine Tankstelle, die ich immer so beobachte, so als Referenz zu unseren Preisen hier. Übrigens, unsere Preise sind heute aktuell 7 Zloty fürs Diesel und 6,40 Zloty fürs Benzin. Und wenn ich dann rüberfahre nach Görlitz, dann schaue ich mal bei einer bestimmten Tankstelle vorbei, und das war vorige Woche, war da der Benzinpreis jetzt bei 2,02 € und heute waren es 1,97 €. Das heißt, der Tankrabatt, der hat also jetzt an der Tanke ganze 5 Cent Ermäßigung gebracht. Da frage ich mich, wo sind die anderen 12 Cent geblieben? Ja, wo sind die wohl geblieben? Die haben sich natürlich die Mineralölkonzerne in die Tasche gesteckt, weil die deutsche Regierung ja wieder so doof war und genau wie vor 4 Jahren vergessen hat, einen Preisdeckel zu machen. Ne? Und da haben die natürlich vorher den Preis erstmal um 20 Cent erhöht. Ne? Und dann geht es um 17 runter und dann hat man halt das. Ne? Und ich kann mich erinnern, ich habe vor 4 Jahren schon mal ein Video dazu gemacht. Da war das schon ja mal so, dass man benzinpreismäßig abgezockt wurde. Das war da 2022, da war noch Corona-Hysterie. Und da sind die Spritpreise auch plötzlich hochgegangen. Und wie weit war es damals? Ich glaube auch schon um die 2,40 rum als Höchstpreis. Da waren auch alle geschockt. Ne? Und ein Anstieg von 1,30 auf 2,40. Ne? Und dann hat die deutsche Regierung, die damalige deutsche Regierung, man muss sagen, heute ist ja eine andere Regierung, aber das macht es deshalb auch nicht besser. Und die damalige deutsche Regierung, die war ja auch nicht fähig, irgendwas zu unternehmen, während es in anderen Ländern in der EU schon längst Spritpreisrabatte gab von den Regierungen. Das war unterschiedlich. Ich war zum Beispiel zu dem Zeitpunkt in Spanien unten, da hatte ich eine Tour runter und da war ich geschockt von den Spritpreisen, die da an der Tanke standen, und dann habe ich mir gedacht, naja, jetzt schaust du mal, ob du billige findest, habe ich nicht. Und dann habe ich eben doch an einer teureren Tankstelle, weil bleibt mir nichts anderes übrig, wenn es dann leer ist. Und da war es dann aber so, dass du an der Kasse dann einen Rabatt gekriegt hast. Das waren dann ich glaube 40 Cent oder so, wo es dann billiger war pro Liter. Und da hast du an der Kasse einen ganz anderen Betrag bezahlt, der an der Zapfsäule angezeigt wurde, weil da wurde der Tankrabatt erst dann an der Kasse abgerechnet. Ne? Das stand dann auch drauf auf der Quittung. Ne? Müsste man schauen, ob ich die Quittung noch zu Hause habe, ob ich die raussuchen kann. Und normalerweise müsste ich sie haben, weil es war eine Dienstfahrt, eine Geschäftsfahrt, also habe ich die Quittung aufgehoben. Und in Frankreich war es wieder so, dass der Preis direkt an der Zapfsäule schon am Aushang billiger war. Und dann in den anderen Ländern, überall ging das, nur die Deutschen haben noch rumdiskutiert, wie sie es machen, ne? Um noch möglichst viel Steuern aus dem deutschen Autofahrer rauszuquetschen. Ja, und diese viel diskutierte Übergewinnsteuer, wie man sie in Deutschland nannte, oder so, also die Gewinnsteuer für Unternehmen, die
die sich an der Krise bereichert haben und plötzlich übermäßig hohe Gewinne hatten, so wie die Mineralölkonzerne damals. Da wollten wir ja diese Krisengewinne abschöpfen mit einer höheren Steuer. Deutschland hat es nach langer Diskussion dann doch nicht auf die Reihe gebracht, während es das in anderen Ländern längst gab. So haben zum Beispiel die Spanier die Tankrabatte finanziert, indem sie die Mineralölkonzerne für die höheren Gewinne höher besteuert haben dann. Und diesmal ist es genau das Gleiche hier in Polen. Da hat die Regierung schon vor einem Monat die Steuern gesenkt. Die Energiesteuer heißt ja, die heißt ja nicht Mineralölsteuer mehr, sondern es heißt ja schon seit ein paar Jahren Energiesteuer. Das wird dann auch auf die Elektrokarrenfahrer noch zukommen, die jetzt immer lachen, weil sie wenig Steuern bezahlen. Ihr werdet euch noch wundern, wenn dann mal viele Leute Elektrokarren haben, dann wird die Energiesteuer auch auf Strom erhöht, ne? Weil die wegfallende Mineralölsteuer, die muss der Staat ja irgendwie kompensieren. Und ich bin mir auch sicher, dass dann später mal die Elektrokarren nach der Größe der Batterie besteuert werden, so wie man heute ja Kfz-Steuer für PKWs, glaube ich, ist es nach Hubraum. Ich kann es nicht sagen, ich fahre keinen PKW, weil ich habe zwar Oldtimer, die dann aber auf H-Kennzeichen laufen, da ist ja die Besteuerung anders und sonst fahre ich nur Trucks. Von daher kann ich jetzt nicht sagen, wie genau die PKW-Steuer in Deutschland verläuft. Und ich habe ja ohnehin meine Geschäftsfahrzeuge in Polen registriert, aber jetzt kommen wir mal auf ein anderes Thema. Und da wird es dann also mit den Batterieautos dann auch so sein, dass die nach der Batterie versteuert werden. Aber wir wollen jetzt wieder auf den Spritpreisrabatt zurückkommen. Also Polen hat also diese Energiesteuer auf das Minimum, das von der EU vorgegeben wird, abgesenkt und hat auch gleichzeitig die Mehrwertsteuer gesenkt für Kraftstoffe und, ganz wichtig, eine Preisobergrenze eingeführt, damit die Mineralölkonzerne eben nicht vorher noch 20 Cent aufschlagen, bevor der Rabatt wirksam wird. Ne? Das haben die Deutschen mal wieder versäumt. Ich verstehe nicht, warum man nicht aus den Fehlern, den man vor 4 Jahren schon gemacht hat, nicht lernen kann. Das war ja, ich glaube, ganz genau den gleichen Video, also nicht wortwörtlich, aber in etwa so im Inhalt schon vor 4 Jahren gemacht. Da war es auch so mit diesem hoch angekündigten Tankrabatt, der dann wirkungslos verpufft ist, weil die Mineralölkonzerne vorher den Preis angehoben haben. Und genau das Gleiche passiert jetzt wieder. Warum ist die Politik nicht fähig, aus den Fehlern vor 4 Jahren zu lernen? Vor allem, weil ja vor 4 Jahren noch eine andere Regierung war. Da könnte man jetzt ja sagen, seht her, wir machen das besser, wir haben jetzt den Fehler nicht gemacht, wir haben jetzt das so und so. Aber nein, die Chance hat die aktuelle Pfeifenregierung verpasst und genau den gleichen Fehler gemacht wie vor 4 Jahren, ne, die andere Regierung. Da sieht man mal, dass es eigentlich völlig egal ist, was man wählt, weil Pfeife bleibt Pfeife, egal ob die Pfeife jetzt rot angemalt ist oder grün oder schwarz. Pfeife ist Pfeife, da kannst du ja machen, was du willst. Ne? Die haben halt kein Interesse dran, irgendwas für die normalen Leute zu tun. Und die haben auch keinen Kontakt zu normalen Leuten. Man sieht es auch an diesen 1000 Euro, die jetzt die Unternehmen den Mitarbeitern steuerfrei ausbezahlen dürfen. Ne? Ja, dazu musste aber der Unternehmer erst einmal das Geld verdienen, um die 1000 Euro zu bezahlen. Ne? Und jeder, gut, ein großer Konzern
Und nur solche Konzernchefs kennen ja Politiker, die begeben sich ja nur unter Leuten, die Milliardäre sind und Konzerne führen und so weiter. Ne? Aber normale, so ein Handwerker kennen die gar nicht. Ne? Und jeder Betrieb hat ja Fahrzeuge, ein Handwerker muss ja sein Material und seine Maschinen auf die Baustelle bringen. Und von Taxifahrern und Spediteuren wollen wir gar nicht reden. Ne? Da bin ich ja selber betroffen. Ne? Da weiß ich, wie viel das ausmacht, wie viel weniger, dass man plötzlich netto vom Brutto übrig hat, vom Einkommen, wenn die Kosten immer weiter steigen. Und da sind es ja nicht nur die Kraftstoffkosten, auch die Maut und so weiter und so fort. Aber das ist ein anderes Thema. Da habe ich schon andere Videos gemacht dazu zum Thema Maut. Ja. Und solche Firmen, die können einfach die 1000 Euro pro Mitarbeiter nicht bezahlen, weil da einfach nichts mehr da ist. Ne? Es gibt Unternehmen, Speditionen, die kämpfen zurzeit ums Überleben. Ja, manche haben schon aufgegeben. Ja, und in der Situation sagt die Regierung, ja, bezahlt doch euren Mitarbeitern jedem einen Tausender mehr. Und das ist dann auch steuerfrei, generös, stellt sich die Regierung dahin. Ja, wir haben doch was getan. Nee, ihr habt gar nichts getan. Ihr wälzt es auf die Unternehmer ab, die selber nicht wissen, wie sie mit ihrem Geld auskommen. Ja, außer jetzt ein paar Konzerne, die im Geld schwimmen, aber die normalen kleinen Mittelständler und Handwerker und was auch immer, die können das nicht bezahlen, ne, die 1000 Euro pro Mitarbeiter. Also eine reine Luftnummer. So, und jetzt schauen wir mal kurz hier auf diese Tanke, die Spritpreise, die nehmen wir jetzt hier noch mit. 7 Zloty 09 fürs Diesel und 6 Zloty 29 fürs Benzin. Das ist also billiger als in Skorzelec. Und damit verabschiede ich mich von euch. Macht's gut, schaut mal wieder rein, tut den Kanal abonnieren und den Video liken. Und dann bis zum nächsten Mal und tschüss.